somit herzlich willkommen zum Sendeplan für die kommende Kalenderwoche 36 ab dem 31.8. Der Montag fangt mit dem Fallout-Montag an. 16 Uhr Fallout 3, 17 Uhr Fallout 4. Ich hab so viel vorproduziert und so viel schon geschnitten und gerendert und hochgeladen. Ich komm mit den Ganzen noch Monate aus. Also, wir sind versorgt in diese Richtung. Wie du eingeblendet siehst, The Outer Worlds wird's geben von Dienstag, sorry, bis Freitag. Wunderschönes Spiel, gefällt mir sehr gut. Und ich werd mich jetzt auch wieder zu mir setzen und weiter aufnehmen. Der Samstag wird einer Doppelfolge gehören. Wimmelbild. Ich hab so viel Wimmelbildspiele jetzt in den letzten Monaten zusammengetragen. Da kann man auch eine schöne Zeit aus. Ich find sie einfach nur sympathisch und einfach nur witzig. Wurscht. Von Logik red ich gleich gar nicht. Genießt es einfach, ich genieß es ebenfalls, wie du's vielleicht in der ersten Wimmelbild-Episode gestern gesehen hast. Und dann am 6. September, das ist der erste Sonntag im September, wird's eine kleine Änderung geben. Der Sonntag wird groß im Thema des Sonstigen stehen. Wie das dann genau ablaufen wird, wirst du im Laufe der Zeit sehen. Alles sag ich noch nicht, beziehungsweise ich hab einige Formate, die möcht ich wieder anfangen, da hab ich noch ein bissel was auf Lager und die möcht ich dann da immer wieder abwechselnd, vielleicht auch mit zwei Episoden oder ansonsten mit einer Episode für den Sonntag, möcht ich mit am Sonntag ein bissel variieren, dass wir da ein bissel Abwechslung auch mit drinnen haben. Was aber kommen wird, und das ist dann eine kleine, ich sag einmal, eine kleine Premiere für mich jetzt persönlich, ich möchte ein Format, was ich hab, was ich aber schon lang nimmer gebracht hab, das letzte Mal zum Thema Breakpoint. Ich weiß nimmer, keine Ahnung, wo ich halt den Thunderlord mit eingeschnitten hab, was ich da für den Gwynny oder für Gwyncon und für den Daniel gemacht hab damals. Ich möcht jetzt mehrere Dinge in ein Konzept packen, so wie zum Beispiel jetzt da, ihr könnt Kritik in meine Richtung äußern, was ihr euch wünscht, et cetera. Ich möcht ein bissel über Gott und die Welt reden, über, ja, Fragen an mich, die ich euch beantwort, so Q and As, wie man jetzt heutzutage so schön sagt, was weiß ich, keine Ahnung. Mir ist gesagt worden, das letzte Mal, ich soll mich ein bissel weiterentwickeln. Ich find's aber trotzdem scheiße, tut mir leid. Q and A. Fragen und Antworten, mein Gott, wo ist das Problem? Ich seh keins. Einfach nur über Gott und die Welt reden, auf eure Kommentare ein bissel eingehen. Und ich erzähl ein bissel was aus meinem Leben, beziehungsweise erzähl ein bissel was über Dinge, die mich interessieren, über die ich mir Gedanken mach, et cetera, et cetera. Und das Ganze möcht ich mit einem kleinen Spiel machen, wo ich eigentlich nur Fantasie brauch und wo ich im Hintergrund keine Geschichten hab. Kleines Bauspiel, nennt sich, wie vielleicht alle wissen, Minecraft. Ich halte sehr viel von dem Spiel, weil es mir einfach gefällt im Singleplayer und weil man viel Möglichkeiten auch hat. Ja. Jetzt ist die Sack aus der Katze und ja. Wie das dann ablaufen wird, werd's dann eh noch sehen. Ich weiß, ich bin ein schwieriger Dodel. Ich weiß, ich bin ein schwieriger Patient. Sorry. Aber wie gesagt, ich hab jetzt momentan einen Sendeplan, der mir gefällt, der abwechslungsreich gestaltet ist. Und so möcht ich jetzt auch weitermachen. Dann hab ich zwei Nachrichten beziehungsweise zwei Spiele, das eine wird fix im November erscheinen, Das zweite ist nur in einer Episode 4 angesiedelt. Wenn Episode 4 von The Long Dark erscheint, das weiß ich noch nicht. Wenn's 2021 kommt, kommt sowieso erst 2021, keine Ahnung. Aber ich möchte Cyberpunk und The Long Dark, die Episode 4, erst 2021 zeigen auf YouTube. Weil's mir grad so einfallt, weil ich nämlich noch a Spiel hab, was ich vorher zeigen will und mich da a bissel durchmassakrieren, sag ich mal so. Hat mehrere Gründe, aber dazu, wenn's der Zeitpunkt gekommen ist, dass ich's euch dann dort sag. Gell? Gut, jetzt haben wir mal über den Sendeplan geredet, hin und her und bla bla bla. Du kannst dich auf ein paar Sachen noch zusätzlich freuen und gefasst machen und hin und her. Und werde mich jetzt da ein bissel wieder verabschieden. Ich lass euch da jetzt da das Zugfahren im Hintergrund, lass euch jetzt also ein bissel weiter laufen, unkommentiert aber, also du hörst eigentlich nur den Sound und alles und kannst es ein bissel anschauen. Ist übrigens im Hintergrund, das Spiel nennt sich Train Sim World 2. Ja, da ist vor kurzem ein zweiter Teil aufgeploppt. Und ist auch ein sehr interessantes und schönes Spiel. Und wird auch kommen. Aber wie alles bei mir auf dem Kanal wird sich alles noch zeigen, wann und wie und wo und weshalb. Siehst du dann immer sonntags im Sendeplan. Wir sehen uns das nächste Mal wieder in einem Video oder hören uns. Freut mich, wenn du wieder dabei bist. Bis zum nächsten Mal und